Das deutsch-sorbische Volkstheater Bautzen trauert um den Schauspieler Götz Schweighöfer. Der zuletzt freischaffende Künstler starb im Alter von 61 Jahren nach schwerer Krankheit, wie die Bühne am Montag mitteilte, gehörte zu den Protagonisten des Ensembles und werde dem Publikum als charaktervoller Darsteller und humorvoller Mensch, der mit künstlerischer Hingabe und schauspielerischem Können in vielen Hauptrollen auf der Bühne erfolgreich agierte, in Erinnerung bleiben. Der gebürtige Thüringer studierte an der Theaterhochschule Hans Otto in Leipzig und war am Landestheater Eisenach, dem Necklenburgischen Staatstheater Schwerin, dem Badischen Staatstheater Karlsruhe, dem Altenburg-Gerath-Theater sowie ab 2000 an der Bautzenerbühne engagiert. Schweighöfer stammt aus einer Theaterfamilie, sein Vater war Intendant, seine beiden älteren Brüder sind Schauspieler und er ist der Onkel von Matthias Schweighöfer.